Ja, das gibt's doch net. Mir haben doch da parkt. Rudi! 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 Oh. Ja, sag einmal, da bist ja. Was treibst denn da? Ja, das Auto auftanken. Ja, super. Ja, freilich super, das weiß ich selber auch. Sag mal, hätt das net noch ein bissel Zeit gehabt? Ich renn mit dem Einkaufswagen über den ganzen Parkplatz, über die ganze Straß vierer und da einer. Ja, viel Zeit is nimmer, weil die Jubiläumsaktion geht bloß noch bis zum 18. Mai. Ja, welche Jubiläumsaktion? Man kann eine ganze Tankfüllung gewinnen, bis zu 60 Liter. Hä, super! Ja, oder Diesel. Das is egal. Wir verlosen 25 Mal bis zu 60 Liter Tankfüllung. Einfach mit der Tankrechnung zur Info kommen und die Teilnahmekarte ausfüllen.